Palma-Kunke reist gern fern der Titanei vom siebten Mond des Uranus zum Erdenreich In allen großen Städten fragt sie nach dem Glück Nach einem Tag dort fliegt sie schon zu ihr Ich wüsste gerne, wo ich hier gelandet bin Auf der Erde Auf der Erde? Ja Und welcher Kontinent? Europa Europa? Und welche Stadt? Berlin Ich würde gern wissen, was dich glücklich macht Die Liebe Ja, das reicht schon Weil ich komme aus der Titanei Das ist ein Mond des Uranus Und ich bin heute erst gelandet Und wir haben gar nicht den Begriff des Glückes Und jetzt wüsste ich gerne, wie fühlt sich das an? Warm und dass man das Herz öffnen kann für andere Für sich selbst auch, ganz wichtig You feel like you don't need anything else You're content with what you have You're happy with what you have You landed in Berlin? Yeah In Berlin? Yeah, here, I landed there There You need a big space to land? No Just small, like three meter And how long are you staying here? Just today And then I have to go back for my battery How do I describe happiness? There must be no anger No jealousy No reprochment from things you've done in the past I don't think the future holds the reason for happiness It's the present and the past And being at peace with yourself And contentment To be loved Yes I think that's it, yes Jeden must selbst entscheiden Auch die extraterrestre Wie Sie Man lebt einfach so hin Aber allein das Leben Es ist schon ein Glück Dass man hier auf dieser Welt ist Und wir machen uns das nicht bewusst Sondern wir leben einfach so Ja, als ob es nicht ein Wunder wäre Glück kann man eigentlich nicht beschreiben Nee Glücklich kann man auch nicht beschreiben Kann man nicht beschreiben Und wann warst du zuletzt glücklich? Oh, um Hayter Musik Musik